Let's go! Ey, er hat die Bars, ich feier's. Ja, Benz Town, ich hol den Daimler-Benz. I need a doctor! Ja, Doktor heißt das Lied. Produced by Chica. Haben wir auch schon öfters mal gehört und gesehen. PA Sports, also als Name, ich kenne ihn nicht. PA Sports, Sido und Haftbefehl. Mal gucken, was uns erwartet. Ich nehme mal an, dass das dann Haftbefehl ist, natürlich. Wer sonst? Und ja, aber krass, ey. Vier Künstler auf einen Track, ziemlich nice. Und ja, ich bin mal gespannt. Verlier mich dein, ich will kein Halt. Hab gedacht, dass ich lieg, doch bin nur tief gefallen. Ja, das ist auch so eine schöne Formulierung. Ich hab gedacht, dass ich fliege, aber tief gefallen, ne? Ja, sie singt auch die... Ah, ich hab's gewusst! I need a doctor! Die Melodie, Leute, die kennt man. Aber krasse... Vocalizing. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir reden. Irgendwas mag an meiner Seele und mir platzt der Schädel. Ich habe jahrelang gehasst für ein krasses Leben. Doch an manchen Tagen werde ich morgens wach und hasse jeden. Meine Verlobte sagt mir, mein Verhalten wäre psychotisch. Verkehrte Logik, ich schwöre dir, dass ich nicht gerne so bin. Erwachsen werden. Ja, hier auch alles schwarz und weiß. Mir kam zuerst das Showbiz, mittlerweile sind die Depressionen und die Schmerzen chronisch. Kellys Cliffs, nur damit ich schlafen kann um 4 und durch die Adderills bleibe ich ein paar Tage fokussiert. Zwei Sani-Pillen, damit ich die Fassade nicht riskiere. Ich höre sie reden, doch bin gar nicht interessiert. Hey, das kennt man ja auch, dass Leute irgendwie Drogen nehmen und dann kontern die so mit einer anderen Droge wieder den Effekt von dem. Aber so ist es ja auch bei so Medikamenten. Ich meine, das heißt ja auch Drugstore, ne, im Englischen. So, da bekommt man irgendwie eine Tablette verschrieben, dafür dann nochmal was, um diese Nebenwirkung auszugleichen. Und so geht das immer weiter, das ist crazy. Mit dir am selben Tisch, aber Palm ist nicht hier, war mit uns am selben Tisch und der Tisch ist riesig. Bei mir ist nichts Schönes, wenn sich deine Eltern fragen, ob du stirbst. Herr Doktor, meine Kleine will ihren Vater nicht verlieren. Ich will kein Halt. Hab gedacht, dass ich lieg, doch bin nur tief gefallen. Oh, das ist echt sehr schöne Vocals. Ich brauch einen Doktor. Ruf mir einen Doktor. Ich brauch einen Doktor. Ich find sogar, dieser Shot wäre so voll ohne diese Rauchschwaden so ausgekommen, weil ich das allein so cool finde, einfach wie das hier so komplett all black ist und hier einfach nur die Silhouette von der Treppe und so. Und weil das zeigt irgendwie immer so ein Riss im Bild, so... Hier so ein bisschen und dann hatten wir hier noch den Tisch und so. Einfach, ja, finde ich cool. Auch mit so einer langen Linie. Let's go! So, Sido wahrscheinlich auch deep Lyrics, aber ich... Yeah! Ja, weil wenn Sido kommt, ist einfach nice. Es ist wie es ist, von sowas kommt sowas. In der Präsidenten-Suite seit einem Monat. Entweder Ohnmacht oder Game Over. Ich kann nur verlieren, denn ich hab keinen Controller. Mein Ego ist zu klein, darum so... Damn, da muss man aufpassen mit den U-Boot-Memes, nicht? Logitech Controller. Wie ein großer, viele bunte Pillen und eine blaue Wegen-Koga. Ah, besser, sorry, ne, ich kann's nicht lassen. Besser ein Logitech Controller als kein Controller. Komm, Monat. Entweder Ohnmacht oder Game Over. Ich kann nur verlieren, denn ich hab keinen Controller. Mein Ego ist zu klein, darum sauf ich wie ein großer. Viele bunte Pillen. Ja, und dann noch mit dem Schatten, der so groß ist. Denk das dumme Brot, es wär schlauer als der Toaster. 1000 für die Frauen, 10.000 für den Ober. Spiele die letzte Geige für irgendeinen Mozart. Spiele gegen Frauen, gebe ich auf wie mein Opa. Energie verbraucht, Haare grau wie Oktober. Ich bin krank, hoffentlich ist das nur Corona. Oh, let's go! Ey, er hat die Bars, ich feier's. So, aber grau wie Oktober, also, ne, Deutschland, es gibt so, die Hälfte des Jahres einfach nur grauer Himmel, sowieso für mich. Da denke ich immer so, Deutschland ist immer so, Deutschland hat so ein beschissenes Wetter, so, ich hasse es. So, und dann ist wieder irgendwie Sommer und ich denke so, oh, voll schön ja eigentlich, so, Deutschland hat auch echt so mal schönes Wetter, so, ne, aber wirklich die Hälfte des Jahres einfach nur grau, it's depressing, so grau wie dieses Video und seine Haare, wie er sagt, finde ich cool, wie er dann so selbst einfach seine Haare mit in die Line einbezieht. Los, holt mir einen Notarzt, sagt ihm, ich bin dieses Häufchen Elend auf dem Sofa. Oh, wie er da alt wird, ey. Schon wieder zu viel wieder locker. Ohne Liebe ist man nur dem Tod, na. Verlier mich denn, ich find kein Halt. Hab gedacht, dass ich lieg, doch bin nur tief gefallen. Ich brauch einen Doktor. Ruf mir einen Doktor. Ich brauch einen Doktor. Digga, was ist das für eine Kulisse, ey? Sitz im Backstage mit Bitches als mein Mistwahn. Ich mag seine Stimme hier drauf, sehr angenehm, so auch mal sehr calm, also ein calm Haftbefehl erlebt man auch nicht so oft, ne? Aber was mir jetzt auch schon aufgefallen ist, die sind immer einzeln im Shop, genau. Also
wurde das überhaupt so zusammengedreht oder hat so jeder irgendwie in seiner City irgendwie so einen eigenen Videografen gehabt, der das dann so aufgenommen hat? Schreib mir Text auf Tequila, Azul, Fick, Hypnotic. Bin irgendwo im Nirgendwo, wenn ich einen Gig habe. Danach bin ich allein im Hotel und sniff Nasen. Die schwarze Ballermann neben Whiskyglas ist scharf. Am nächsten Abend komm ich heim und freu mich, dass ich dich habe. Nicht nur dich habe, auch die Kids habe. Papa ist und bleibt ein Rolling Stone, nicht wahr? Platt von letzter Nacht lieg ich mich schlaf. Gott beschütze mich vor Satan, Bismillah, ich glaub ich bin. Was für eine fette Jane, Alter, da würde sowieso, wenn ich so rausgehe, ich sehe so viele so. So mit dem Nacken so. Und ich denke selber oft, Digga, ich habe auch so einen Nacken. Ich auch, so. Hör ich auch dazu, da mache ich immer so. Stehe ich an der Bushaltestelle, denke ich, habe irgendwelche Drogen genommen. Ich war immer so. Ja. Ja, Digga, so, weil man immer am Bildschirm ist. Aber wenn du so eine Chain hast, Alter, Digga, da passiert das automatisch. Verlier mich denn, ich find kein Halt. Hab gedacht, dass ich lieg, doch bin nur tief gefallen. Und hier auch wie so ein Labyrinth, ne? Ha. Aber was wir jetzt schon letzte Zeit öfters gehört haben, und jetzt brauche ich nicht nochmal zum 100. Mal das PA Sports Outro zu sehen mit das 10. Album. Ja, was mir auch aufgefallen ist, ne, es gibt ja zum Beispiel von Elton John, wie heißt das eine Lied? Keine Ahnung, ich weiß gerade nicht, wie es heißt. Auf jeden Fall so ein Remake auf neu getrimmt. Also so alte Lieder, die nochmal auf neu getrimmt werden, bisschen kürzer, halt auch diesen poppigen Sound haben und so. Und da weiß man, okay, das ist halt ein Remake. Aber was es jetzt noch nicht so gegeben hat, oder halt noch nicht in der Fülle aktuell, ist, dass so Lieder dann so aus früher auf Deutsch übersetzt worden sind. Wenn dann irgendwie so zum Beispiel Nena hat früher 99 Luftballons gemacht und relativ zeitnah wurde das, glaub, auf Englisch released und ja, weil man sofort gemerkt hat, das funktioniert. Aber jetzt kommen die vielleicht auch auf den Trichter, hey, wir können so englischsprachige Lieder halt auch auf allen möglichen Languages einfach formatieren. So mit derselben Melodie und mit denselben Lyrics ähnlich so, ich meine, Doktor und Doktor ist halt gleich, ist gar nicht mal so dumm. So, also welcher Part hat euch am meisten gefallen? Schreibt's mal gerne in die Kommentare, halt immer umso früher die Parts sind, desto weniger erinnert man sich daran. Aber ich muss sagen, Sidos Part fand ich am besten, dann Haftbefehl, wirklich, also die Stimme fand ich richtig, richtig überzeugend. Und dann kommt PA Sports, aber alle haben an sich hervorragend performt, natürlich auch Allies, Allies, wie spricht man sie aus? Ich weiß es nicht. Ja, und wir sind auch farblich passend hier, ne? Schwarz und ich bin halt echt sehr weiß. So, vielleicht die. Ja, komm. Komm, stop it. Emotionaler Track. So, und Leute, ich danke euch für eure Aufmerksamkeit. Lasst gerne ein Like und ein Abo da, wenn es euch gefallen hat. Schreibt auch gerne einen Kommentar. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ich mache alles, was ich